Sind Sie jetzt auch gern wieder am Abend daheim in der warmen Stube? Bereichern Sie Ihren Wohnraum mit einer edlen Räuchermischung auf dem Räucherstübchen. Es geht ganz einfach und sieht dazu noch dekorativ aus. Kommen Sie vorbei bei Makia, der Laden für spirituelles Leben in Oberkirch, und lassen Sie sich vor Ort beraten. Es hat eine grosse Auswahl an Räucherzutaten im Offenverkauf oder schon abgepackte Mischungen. Zudem bietet das Sortiment einen Haufen Sachen, um Ihren Alltag zu bereichern. Schöne Klangschalen mit meditativem Klang, ein Haufen dekorative Artikel und vieles, was Ihre Energie in Ihrem Daheim verbessern kann. Oder machen Sie doch Ihr Daheim einfach nur ein bisschen gemütlich mit ein paar schönen Küssen und packen Sie sich warm ein mit einem weichen Wollenschal. Sie finden bestimmt auch einen Haufen tolle Sachen, die Sie Ihren Lieben auf Weihnachten verschenken können. Vorbeikommen lohnt sich. Weitere Infos gibt's unter www.makiaderladen.ch. Ich freue mich auf Ihren Besuch und interessante Gespräche. Makia, der Laden für spirituelles Leben. Luzerner Strasse 72 62 08 Oberkirch. Telefon 041 920 26 91.